Endlich bin ich wieder einmal da, an jenem Ort von den Orten auf dieser Welt, an denen mein Herz und meine Seele hängt, in der Chiesa Nuova in Rom, wo der heilige Filippo Neri beerdigt liegt. Filippo Neri, der Schutzpatron, der Schauspieler, der Clowns, der Seiltänzer, Gaugler, Pflastermaler, Feuerschlucker, ein Irrtyp, verrückt im besten Sinne des Wortes und fromm wie ein Kommunionkind. Er hat einmal gesagt, ich bin wund aus Liebe zu Gott. Und er war so frech, dass man ihn von der Inquisition beseitigen wollte. Aber die Inquisition hatte keine Chance. Das Volk von Rom hielt und hält ihn immer noch für heilig. Ein ganz großer Heiliger, der den wunderbaren Satz über den strengen Ignatius von Loyola gesagt hat. Immer wenn ich nicht weiß, was ich tun soll, dann überlege ich, was würde jetzt Ignatius von Loyola tun? Und wenn ich das weiß, dann tue ich das Gegenteil. So war er, dieser Clown Gottes, ein großer Heiliger, Clown Gottes, Schutzpatron von Rom. Heiliger Filippo Neri, bitte für uns und deine Kirche, sät der Bergische Jung.